Erster Aufzug von des Epimenides Erwachen. Dies ist eine LibriVox-Aufnahme. Alle LibriVox-Aufnahmen sind lizenzfrei und in öffentlichem Besitz. Weitere Informationen und Hinweise zur Beteiligung an diesem Projekt gibt es bei LibriVox.org. Des Epimenides Erwachen von Johann Wolfgang von Goethe. Den Frieden kann das Wollen nicht bereiten. Wer alles will, will sich vor allen mächtig. Indem er siegt, lehrt er die andern streiten. Bedenkend macht er seinen Feind bedächtig. So wachsen Kraft und List nach allen Seiten. Der Weltkreis ruht von Ungeheuern trächtig, und der Geburten zahlenlose Plage droht jeden Tag als mit dem jüngsten Tage. Der Dichter sucht das Schicksal zu entbinden, das wogenhaft und schrecklich ungestaltet, nicht Maß und Ziel noch Richte weiß zu finden und brausend webt, zerstört und knirschend waltet. Da fasst die Kunst in liebendem Entzünden der Masse Wust, die ist sogleich entfaltet, durch mit Verdienst gemeinsamen Erregens, Gesang und Rede, sinnigen Bewegens. Mitwirkende: Prolog, die Muse, Wortführer, Epimenides, Dämonen des Kriegs, der List, Kardinal, Diplomat, Hofmann, Dame, Jurist, lustige Person, der Unterdrückung, Chorführer, Jugendfürst, Chor der Tugenden, Glaube, Liebe, Hoffnung, Einigkeit, Begleitende, zwei Genien, Schweigende, kleinere Genien, kleine Dämonen, Chöre, Krieger, Hofleute, Echo der Freigesinnten, Sieger, Frauen, Landleute. Erster Aufzug, ein prächtiger Säulenhof, im Grunde ein tempelähnliches Wohngebäude. Erster Auftritt, die Muse. Zwei Genien, der eine an einem Thyrsus Leiermasken geschriebene Rolle, trophäenartig tragend, der andere einen Sternenkreis um sich her. In tiefe Sklaverei lag ich gebunden, und mir gefiel der Starrheit Eigensinn. Ein jedes Licht der Freiheit war verschwunden, die Fesseln selbst, sie schienen mir Gewinn. Da nahte sich in holden Frühlingsstunden ein Glanzbild, gleich entzückt, so wie ich bin, seh ich es weit und breiter sich entfalten, und ringsumher ist keine Spur des Alten. Die Fesseln fallen ab von Händ und Füßen, wie Schuppen fällt's herab vom starren Blick, und eine Träne von den Liebesüßen zum ersten Mal, sie kehrt ins Aug zurück. Sie fließt, ihr nach die Götterschwestern fließen, das Herz empfindet längst entwohntes Glück, und mir erscheint, was mich bisher gemieden, ganz ohne Kampf, der reine Seelenfrieden. Und mir entgegnet, was mich sonst entzückte, der Leierklang, der Töne süßes Licht, und was mich schnell der Wirklichkeit entrückte, bald Ernst, bald frohgemut, ein Kunstgesicht, und das den Pergamenten aufgedrückte, ein unergründlich schweres Leichtgewicht. Der Sterne Kreis erhebt den Blick nach oben, und alle wollen nur das eine loben. Und Glück und Unglück tragen so sich besser, die eine Schale sinkt, die andre steigt, das Unglück mindert sich,
das Glück wird größer, so auf den Schultern trägt man beide leicht. Da lehre das Geschick die beiden Fässer, der Segen trifft, wenn Fluch uns nie erreicht. Wir sind für stets dem guten Geist zuteile, der Böse selbst, er wirkt zu unserm Heile. So ging es mir, mög es euch so ergehen, dass aller Hass sich augenblicks entfernte, und wo wir noch ein dunkles Wölkchen sehen, sich alsobald der Himmel übersternte, es tausendfach erglänzte von den Höhen und alle Welt von uns die Eintracht lernte, und so genießt das höchste Glück hienieden nach hartem äußerm Kampf den innern Frieden. Die Muse bewegt sich, als wenn sie abgehen wollte. Die Kinder ziehen voran und sind schon in der Kulisse. Sie aber ist noch auf dem Theater, wenn Epimenides erscheint. Dann spricht sie folgende Stanze, geht ab und jener kommt die Stufen herab. Muse: und diesen lass ich euch an meiner Stelle, der früher schon geheimnisvoll belehrt, als Mann der Weisheit unversiegter Quelle und ihrem Schaun sich treulich zugekehrt, nun freigesinnt beinah zur Götterhelle die wunderbarsten Bilder euch erklärt. Doch lasst vorher die wildesten Gestalten in eigensinn'ger Kraft zerstörend walten. Ab. Zweiter Auftritt. Epimenides. Uralten Waldes majestätische Kronen, schroff glatter Felsenwände, Spiegelflächen im Schein der Abendsonne zu betrachten, erreget Geist und Herz zu der Natur erhabnen Gipfeln, ja zu Gott hinan. Auch schau ich gern der Menschenhände Werk, woher des Meisters Hochgedanke strahlt. Und dieser Pfeiler, dieser Säulenpracht umwandl ich sinnend, wo sich alles fügte, wo alles trägt und alles wird getragen. So freut mich auch zu sehn ein edles Volk mit seinem Herrscher, die im Einklang sich zusammenwirkend fügen, für den Tag, ja für Jahrhunderte, wenn es gelingt. Und so begrüß ich froh die Morgensonne, begrüße gleicherweis die Scheidende, dann wend ich meinen Blick den Sternen zu, und dort wie hier ist Einklang der Bewegung. Der Jugend Nachtgefährt ist Leidenschaft, ein wildes Feuer leuchtet ihrem Pfad. Der Greis hingegen wacht mit hellem Sinn, und sein Gemüt verschließt das Ewige. Dritter Auftritt. Genien treten rasch auf und stellen sich ihm zu beiden Seiten. Wandelt der Mond und bewegt sich der Stern, Junge wie Alte, sie schlafen so gern. Leuchtet die Sonne nach löblichem Brauch, Junge wie Alte, sie schlafen wohl auch. Epimenides. Ein heitres Lied, ihr Kinder, doch voll Sinn. Ich kenn euch wohl, sobald ihr scherzend kommt, dann ist es ernst, und wenn ihr ernstlich sprecht, vermut ich Schalkheit. Schlafen meint ihr? Schlafen? An meine Jugend wollt ihr mich erinnern, auf Kretas Höhen des Vaters Herde weidend, die Insel unter mir, ringsum das Meer, den Tageshimmel von der einzigen Sonne, von Tausenden den Nächtigen erleuchtet. Da strebt's in meiner Seele dieses All, das Herrliche zu kennen, doch umsonst,
der Kindheit Bande fesselten mein Haupt, da nahmen sich die Götter meiner an, zur Höhle führten sie den Sinnenden, versenkten mich in tiefen langen Schlaf. Als ich erwachte, hört ich einen Gott. Bist vorbereitet, sprach er, wähle nun. Willst du die Gegenwart und das, was ist? Willst du die Zukunft sehn, was sein wird? Gleich mit heiterm Sinn verlangt ich zu verstehn, was mir das Auge, was das Ohr mir beut. Und gleich erschien durchsichtig diese Welt, wie ein Kristallgefäß mit seinem Inhalt. Den schau ich nun so viele Jahre schon, was aber künftig ist, bleibt mir verborgen. Soll ich vielleicht nun schlafen? Sagt mir an, dass ich zugleich auch Künftiges gewahre? Genien, wärest du fieberhaft, wärest du krank, wüsstest dem Schlafe du herzlichen Dank. Zeiten, sie werden so fieberhaft sein, laden die Götter zum Schlafen dich ein. Epimenides, zum Schlafen? Jetzt? Ein sehr bedeutend Wort, zwei euresgleichen sind's, wo nicht ihr selbst, sind Zwillingsbrüder, einer Schlaf genannt, den andern mag der Mensch nicht gerne nennen, doch reicht der Weise einem wie dem andern die Hand mit Willen. Also, Kinder, hier. Er reicht ihnen die Hände, welche sie anfassen. Hier habt ihr mich, vollziehet den Befehl, ich lebte nur, mich ihm zu unterwerfen. Genien, wie man es wendet und wie man es nimmt, alles geschieht, was die Götter bestimmt. Lass nun den Sonnen, den Monden den Lauf, kommen wir zeitig und wecken dich auf. Epimenides steigt, begleitet von den Knaben, die Stufen hinan, und als die Vorhänge sich öffnen, sieht man ein prächtiges Lager, über demselben eine wohlerleuchtende Lampe. Er besteigt es, man sieht ihn sich niederlegen und einschlafen. Sobald der Weise ruht, schließen die Knaben zwei eherne Pfortenflügel, auf welchen man den Schlaf und Tod nach antiker Weise vorgestellt sieht, fernes Donnern. Vierter Auftritt, Heereszug, im Kostüm der sämtlichen Völker, welche von den Römern zuerst bezwungen und dann als Bundesgenossen gegen die übrige Welt gebraucht worden. Der Ruf des Herrn der Herrn ertönt, wir folgen gern, wir sind's gewöhnt. Geboren sind wir all zum Streit, wie Schall und Wind zum Weg bereit. Wir ziehn und sagen's nicht, wohin, wohin, wir fragen's nicht. Und Schwert und Spieß, wir tragen's fern, und jens und dies, wir wagen's gern. Fünfter Auftritt, Dämon des Kriegs, sehr schnell auftretend. Mit Staunen seh ich euch, mit Freude, der ich euch schuf, bewundr euch heute. Ihr zieht mich an, ihr zieht mich fort, mich muß ich unter euch vergessen. Mein einzig Streben sei immerfort, an eurem Eifer mich zu messen. Des Höchsten bin ich mir bewusst, dem Wunderbarsten widme ich mich mit Lust, denn wer Gefahr und Tod nicht scheut, ist Herr der Welt, Herr der Geister. Was auch sich gegensetzt und dräut, er bleibt zuletzt allein der Meister. Kein Widerspruch, kein Widerstreben, ich kenne keine Schwierigkeit, und wenn umher die Länder beben,
dann erst ist meine Wonnezeit. Ein Reich mag nach dem andern stürzen, ich steh allein und wirke frei. Und will sich wo ein schneller Knoten schürzen, um desto schneller hau ich ihn entzwei. Kaum ist ein großes Werk getan, ein neues war schon ausgedacht, und wär ich ja aufs Äußerste gebracht, da fängt erst meine Kühnheit an. Ein Schauder überläuft die Erde, ich ruf ihr zu, ein neues werde. Ein Brandschein verbreitet sich über das Theater. Es werde Finsternis, ein brennend Meer soll allen Horizont umrauchen und sich der Sterne zitternd her im Blute meiner Flammen tauchen. Die höchste Stunde bricht herein, wir wollen ihre Gunst erfassen. Gleich unter dieser Ahnung Schein entfaltet euch gedrängte Massen, vom Berg ins Land, flussab ans Meer, verbreite dich unüberwindlich her. Und wenn der Erdkreis überzogen kaum noch den Atem heben mag, demütig seine Herrn bewirtet, am Ufer schließet mir des Zwanges ehernen Bogen, denn wie euch sonst das Meer umgürtet, umgürtet ihr die kühnen Wogen. So Nacht für Nacht, so Tag für Tag, nur keine Worte, Schlag auf Schlag. Heereszug, sich entfernend, so geht es kühn zur Welt hinein, was wir beziehn, wird unser sein. Will einer das, verwehren wir's, hat einer was, verzehren wir's, hat einer gnug und will noch mehr, der wilde Zug macht alles leer. Da sackt man auf und brennt das Haus, da packt man auf und rennt heraus. So zieht vom Ort mit festem Schritt der Erste fort, den Zweiten mit. Wenn Bahn und Bahn der Erste brach, kommt an und an der Letzte nach. Sechster Auftritt, Dämonen der List treten in verschiedenen Gestalten von derselben Seite, nach welcher das Kriegsheer abzieht, auf, schlingen sich durch die Kolonne durch, welche in ihrem raschen Schritt gehindert langsamer abzieht. Wenn unser Sang gefällig lockt, der Siegesdrang, er schwankt und stockt, wenn unser Zug sich krümmt und schlingt, der Waffenflug wird selbst bedingt. Nun alle mit dahin, dahin, nur Schritt vor Schritt, gelassen kühn, wie's steht und fällt, ihr tretet ein, geschwind die Welt wird euer sein. Wenn der Kriegszug das Theater verlassen hat, haben die Neuangekommenen dasselbe schon völlig eingenommen, und indem der Dämon des Kriegs den Seinigen folgen will, treten ihm die Dämonen der List in den Weg. Siebenter Auftritt, Dämonen der List. Alle, halt ein, du rennst in dein Verderben. Dämon des Kriegs, wer also spricht, der müsse sterben. Pfaffe, erkenn ich doch, dass du unsterblich bist, doch auch unsterblich ist die Pfaffenlist. Dämon des Kriegs, so sprecht, Jurist, fürwahr dein ungezähmter Mut lässt sich durch Güte nicht erbitten, du wirst mit einem Meer von Blut den ganzen Erdkreis überschütten. Diplomat, doch wandle ich dir nicht still voran und folg ich nicht den raschen Pfaden, so hast du wenig nur getan, du wirst dir immer selber schaden. Dame, wer leise reizt und leise quält, erreicht zuletzt des Herrschers höchstes Ziel, und wie den Marmor selbst der Tropfen voll gehöhlt, so töt ich endlich das Gefühl. Diplomat, du eilst uns vor, wir folgen still,
und mußt uns noch am Ende schätzen, denn wer der List sich wohl noch fügen will, wird der Gewalt sich widersetzen. Dämon des Kriegs, verweilet ihr, ich eile fort, der Abschluss, der ist meine Sache, du wirkest hier, du wirkest dort, und wenn ich nicht ein Ende mache, so hat ein jeder noch ein Wort. Ich löse rasch mit einem Male die größten Zweifel angesichts, so legte Brennus in die Schale das Schwert statt goldenen Gewichts. Du magst nur dein Gewerbe treiben, in dem dich niemand übertrifft. Ich kann nur mit dem Schwerte schreiben, mit blut'gen Zügen meine Schrift. Geht rasch ab. Achter Auftritt. Dämonen der List. Pfaffe. Der Kriegesgott, er wüte jetzt, und ihr umgarnt ihn doch zuletzt. Diplomat. Zertret er goldner Saatenhalme mit flügelschnellem Siegeslauf. Allein wenn ich sie nicht zermalme, gleich richten sie sich wieder auf. Dame. Die Geister macht er nie zu Sklaven, durch offne Rache, harte Strafen, macht er sie nur der Freiheit reif. Hofmann. Doch alles, was wir je ersonnen und alles, was wir je begonnen, gelinge nur durch Unterschleif. Pfaffe. Den Völkern wollen wir versprechen, sie reizen zu der kühnsten Tat. Wenn Worte fallen, Worte brechen, nennt man uns weise, klug im Rat. Jurist. Durch Zaudern wollen wir verwehren, und alle werden uns vertrauen. Es sei ein ewiges Zerstören, es sei ein ew'ges Wiederbauen. Lustige Person. Steht nur nicht so in eng geschlossenen Reihen, schließt mich in eure Zirkel ein, damit zu euren Gaukeleien die meinigen behülflich sein. Bin der gefährlichste von allen, dieweil man mich für nichtig hält, daran hat jedermann gefallen, und so betrieg ich alle Welt. Euch dien es allen zum Bescheide, ich spiele doppelte Person, erst komm ich an in diesem Kleide, in diesem mach ich mich davon. Zeigt sich als böser Geist, versinkt, eine Flamme schlägt empor. Diplomat. Und nun beginnet gleich das herrliche Gebäude, der Augen Lust, des Geistes Freude, im Wege steht es mir vor allen, durch eure Künste soll es fallen. Hofmann. Leise müsst ihr das vollbringen, die gelinde Macht ist groß, Wurzelfasern, wie sie dringen, sprengen wohl die Felsen los. Chor. Leise müsst ihr das vollbringen, die geheime Macht ist groß. Hofmann. Und so löset still die Fugen an dem herrlichen Palast, und die Pfeiler, wie sie trugen, stürzen durch die eigne Last. In das Feste sucht zu dringen, ungewaltsam ohne Stoß. Chor, leise müsst ihr das vollbringen, die geheime Macht ist groß. Während dieses letzten Chors verteilen sich die Dämonen an alle Kulissen, nur der Hofmann bleibt in der Mitte, die übrigen sind mit dem letzten Laute auf einmal verschwunden. Neunter Auftritt. Dämon als Hofmann, allein. Lauschend. Ich trete sacht, ich halte Puls und Oden, ich fühle sie wohl, doch hör ich sie nicht, es zittert unter mir der Boden, ich fürchte selbst, er schwankt und bricht. Er entfernt sich von der einen Seite. Die mächtig riesenhaften Quadern, sie scheinen unter sich zu hadern. Er entfernt sich von der andern Seite. Die schlanken Säulenschäfte zittern, die schönen Glieder, die in Liebesbanden einträchtig sich zusammenfanden, Jahrhunderte als eins bestanden, Erdbeben scheinen sie zu wittern,
bei dringender Gefahr und Not, die einem wie dem andern droht, sich gegenseitig zu erbittern. Er tritt in die Mitte, argwöhnisch gegen beide Seiten. Ein Wink, ein Hauch den Bau zugrunde stößt, wo sich von selbst das Feste löst. In dem Augenblicke bricht alles zusammen. Er steht in schweigender, umsichtiger Betrachtung. 10. Auftritt. Dämon der Unterdrückung tritt auf, im Kostüm eines orientalischen Despoten. Dämon der List, ehrerbietig. Mein Fürst, mein Herrscher so allein? Dämon der Unterdrückung. Da, wo ich bin, da soll kein andrer sein. Dämon der List. Auch die nicht, die dir angehören. Dämon der Unterdrückung. Ich werde niemals dir verwehren, zu schauen mein fürstlich Angesicht, doch weiß ich wohl, du liebst mich nicht. Dein viel Bemühn, was hilft es dir, denn ewig dienstbar bist du mir. Dämon der List. Herr, du verkennest meinen Sinn, zu dienen dir ist mein Gewinn, und wo kann freieres Leben sein, als dir zu dienen, dir allein? Was Großes auch die Welt gesehn, für deinen Zepter ist's geschehn, was Himmel zeugte, Hölle fand, ergossen über Meer und Land, es kommt zuletzt in deine Hand. Dämon der Unterdrückung. Sehr wohl, die Mühe mir verkürzen, das ist dein edelster Beruf, denn was die Freiheit langsam schuf, es kann nicht schnell zusammenstürzen, nicht auf der Kriegsposaune Ruf. Doch hast du klug den Boden untergraben, so stürzt das alles Blitz vor Blitz, da kann ich meinen stummen Sitz in sel'gen Wüsteneien haben. Du hast getan, wie ich gedacht, ich will nun sehn, was du vollbracht. Verliert sich unter die Ruinen. 11. Auftritt. Dämon der List. Zuversichtlich. Ja, gehe nur und sieh dich um, in unserer Schöpfung magst du wohnen, du findest alles still und stumm, denkst du in Sicherheit zu thronen. Ihr brüstet euch, ihr unteren Dämonen, so mögt ihr wüten, mögt auch ruhn, ich deut euch beides heimlich an, da mag denn jener immer tun und dieser glauben, es sei getan. Ich aber wirke schleichend immerzu, um beide nächstens zu erschrecken. Dich, Kriegesgott, bring ich zur Ruh, dich, Sklavenfürsten, will ich wecken. Zu dringen und zu weichen, das ist die größte Kunst, und so zu überschleichen das Glück und seine Gunst. Die Wege, die sie gehen, sie sind nach meinem Sinn, der Übermut soll gestehen, dass ich allmächtig bin. Ab. 12. Auftritt. Dämon der Unterdrückung, aus den Ruinen hervortretend. Es ist noch allzu frisch, man könnt es wieder bauen, die graue Zeit wirkend ein neues Grauen, Verwitterung, Staub und Regenschläg, mit Moos und Wildnis düstre sie die Räume. Nun wachst empor ehrwürd'ge Bäume, und zeiget dem erstaunten Blick ein längst veraltetes, verschwundenes Geschick, begraben auf ewig jedes Glück. Während der Arie begrünet sich die Ruine nach und nach. Nicht zu zieren, zu verdecken, nicht zu freuen, zu erschrecken, wachse dieses Zaubertal, und so schleichen und so wanken wie verderbliche Gedanken sich die Büsche, sich die Ranken, als Jahrhunderte zumal. So sei die Welt denn einsam, aber mir, dem Herrscher, ziemt es nicht,
dass er allein, mit Männern mag er nicht verkehren, Eunuchen sollen Männern wehren, und halb umgeben wird er sein. Nun aber sollen schöne Frauen mit Taubenblick mir in die Augen schauen, mit Pfauenwedeln luftig wehen, gemessenen Schrittes mich umgehen, mich liebenswürdig all umsehnen und ganze Scharen mir allein. Das Paradies es tritt herein. Er ruht im Überfluss gebettet, und jene, die sich glücklich wähnen, sie sind bewacht, sie sind gekettet. 13. Auftritt. Liebe, ungesehen aus der Ferne. Ja, ich schweife schon im Weiten dieser Wildnis, leicht und froh, denn der Liebe sind die Zeiten alle gleich und immer so. Dämon der Unterdrückung. Wie? Was hör ich da von Weiten? Ist noch eine Seele froh? Ich vernichte Zeit auf Zeiten, und sie sind noch immer so. Melodie jenes Gesangs, durchblasende Instrumente. Der Dämon zeigt indessen Gebärden der Überraschung und Rührung. Doch dein Busen will entflammen, dich besänftigt dieser Schall. Nimm, o nimm dich nur zusammen gegen diese Nachtigall. Liebe, tritt auf, der Dämon ist zurückgetreten. Ja, ich walle gar im Weiten dieser Pfade leicht und froh, denn der Liebe sind die Zeiten alle gleich und immer so. Dämon der Unterdrückung. O, wie kommt sie da von Weiten, ohne Furcht und immer froh? Liebe, denn der Liebe sind die Zeiten immer gleich und immer so. Dämon der Unterdrückung, zu ihr tretend. Wen suchst du denn? Du suchest wen? Ich dächte doch, du mußt ihn kennen. Liebe, ich suche wohl, es ist so schön, und weiter weiß ich nichts zu nennen. Dämon der Unterdrückung, anständig zudringlich, gehalten und scherzhaft. Nun, o nenne mir den Lieben, dem entgegen man so eilt. Liebe, ja, es ist das Lieben, das im Herzen still verweilt. Der Dämon entfernt sich. 14. Auftritt. Glaube. Hat die Schwester am Gesang erkannt, kommt eilig herbei, wirft sich ihr an die Brust. Liebe. Fährt in ihrem heitern Gesange noch eine Zeit lang fort, bis Glaube sich leidenschaftlich losreißt und abwärts tritt. Glaube. O liebste Schwester, kannst du mich und meine Leiden so empfangen? Ich irre trostlos, suche dich, an deinem Herzen auszubangen. Nun flieh ich leider, wie ich kam, mich abgestoßen muß ich fühlen. Wer teilt nun Zweifel, Kummer, Gram, wie sie das tiefste Herz durchwühlen? Liebe, sich nähernd. O Schwester, mich so im Verdacht, die immer neu und immer gleich Unsterbliche und sterblich macht, die Sterblichen alle gut und reich. Von oben kommt mir der Gewinn, die höchste Gabe willst du lästern, denn ohne diesen heitren Sinn, was wären wir und unsere Schwestern? Glaube, nein, in diesen Jammerstunden klinget keine Freude nach, Schmerzen tausendfach empfunden, Herz um Herz, das knirschend brach, leer Gebet, vergebne Tränen, eingekettet unser Sehnen, unsrer Herrlichkeit verhöhnen, der Erniedrigung gewöhnen, ewig deckt die Nacht den Tag. Liebe, es sind nicht die letzten Stunden, lass den Göttern das Gericht. Glaube, nie hast du ein Glück empfunden, denn der Jammer rührt dich nicht. Sie treten auseinander. Dämon der Unterdrückung,
für sich. Still, nun hab ich überwunden, Schwestern, und verstehn sich nicht. Zum Glauben. Herrlich Mädchen, welches Bangen, welche Neigung, welch Verlangen reget diese schöne Brust? Glaube. Herr, o Herr, gerecht Verlangen war, die Schwester zu umfangen, Treue bin ich mir bewusst. Dämon der Unterdrückung, zur Liebe. Wie? Du Holde, das Verlangen, deine Schwester zu umfangen, regt sich's nicht in deiner Brust? Liebe. Sie, die Beste zu umfangen, fühl ich ewiges Verlangen. Komm, o komm an meine Brust. Glaube. O verzeih dem Schmerz, dem Bangen, kaum getraut ich zu verlangen, Lieb um Liebe, Lust um Lust. Sie umarmen sich. Dämon der Unterdrückung, für sich. Immer wächst mir das Verlangen zu betören, sie zu fangen, sei mein Streben meine Lust. Zwischen sie tretend. Holdsel'ges Paar, das himmlisch mir begegnet, es sei der Tag für euch und mich gesegnet, er sei bezeichnet immerdar, ja, dieser Stunde jedes von uns gedenke. Kleine Dämonen mit Juwelen, verschmähet nicht die wenigen Geschenke aus meiner Hand, verehrtes Paar. Die Liebe liebkosend und ihr Armbänder anlegend. Hände meiner Augen Weide, oh wie drück und küss ich sie, nimm das köstlichste Geschmeide, trag es und vergiss mich nie. Den Glauben liebkosend und ihr einen köstlichen Gürtel oder vielmehr Brustschmuck anlegend. Wie sie sich in dir vereinen, hoher Sinn und Lebenslust, so mit bunten Edelsteinen schmück ich dir die volle Brust. Die kleinen Dämonen bringen heimlich schwarze, schwere Ketten hervor. Glaube. Das verdient wohl dieser Busen, dass ihn die Juwele schmückt. Der eine Dämon hängt ihr die Kette hinten in den Gürtel. In dem Augenblick fühlt sie Schmerzen. Sie ruft, indem sie auf die Brust sieht: Doch wie ist mir, von Medusen werd ich greulich angeblickt. Liebe. Oh, wie sich das Auge weidet und die Hand, wie freut sie sich. Sie streckt die Arme aus und besieht die Armbänder von oben. Das Dämonchen hängt von unten eine Doppelkette ein. Was ist das? Wie sticht's und schneidet und unendlich foltert's mich? Dämon der Unterdrückung, zur Liebe, mäßig spottend. So ist dein zartes Herz belohnt, von diesen wird dich nichts erretten, doch finde dich, du bist's gewohnt, du gehst doch immerfort in Ketten. Zum Glauben, der sich ängstlich gebärdet, mit geheuchelter Teilnahme. Ja, schluchze nur aus voller Brust und mache den Versuch zu weinen. Zu beiden gewaltsam. Verzichtet aber auf Glück und Lust, das Bessere wird euch nie erscheinen. Sie fahren von ihm weg, werfen sich an den Seiten nieder. Liebe liegt ringend, Glaube still. Dämon der Unterdrückung. So hab ich euch dahin gebracht beim hellsten Tag in tiefste Nacht. Getrennt, wie sie gefesselt sind, ist Liebe töricht, Glaube blind. Allein die Hoffnung schweift noch immer frei, mein Zauber, winke sie herbei. Ich bin schon oft ihr listig nachgezogen, doch wandelbar wie Regenbogen setzt sie den Fuß bald da, bald dort, bald hier, und hab ich diese nicht betrogen, was hilft das alles andre mir?
15. Auftritt, Hoffnung. Erscheint auf der Ruine linker Hand des Zuschauers, bewaffnet mit Helm, Schild und Speer. Dämon der Unterdrückung. Sie kommt, sie ist's, ich will sie kirren, es ist auch ein Mädchenhaupt, ich will's verwirren. Sie sieht mich, bleibt gelassen stehn, sie soll mir diesmal nicht entgehn. Sanft, teilnehmend. Im Gedränge hier auf Erden kann nicht jeder, was er will, was nicht ist, es kann noch werden. Hüte dich und bleibe still. Sie hebt den Speer gegen ihn auf und steht in drohender Gebärde unbeweglich. Doch welch ein Nebel, welche Dünste verbargen plötzlich die Gestalt. Wo find ich sie? Ich weiß nicht, wo sie wallt. An ihr verschwend ich meine Künste. Verdichtet schwankt der Nebelrauch und wächst und webt. Er webt undeutliche Gestalten, die deutlich doch undeutlich immerfort das Ungeheure mir entfalten. Gespenster sind's, nicht Wolken, nicht Gespenster, die wirklichen, sie dringen auf mich ein. Wie kann das aber wirklich sein, das Webende, das immer sich entschleiert, verschleierte Gestalten, Ungestalten, in ewigem Wechseltrug erneuert? Wo bin ich? Bin ich mir bewusst? Sie sind's, sie sind auch nicht. Und aus dem Grauen muß ich voran lebendig kräft'ge schauen. Fürwahr, es drängt sich Brust an Brust, voll Lebensmacht und Kampfeslust. Die Häupter in den Wolken sind gekrönt, die Füße schlangenartig ausgedehnt, verschlungen schlingend, mit sich selber ringend, doch alle klappernd nur auf mich gespitzt. Die breite Wolke senkt sich, eine Wolke lebendig tausendfach, vom ganzen Volke, von allen Edlen schwer. Sie sinkt, sie drückt, sie beugt mich nieder, sie erstickt. Er wehrt sich gegen die von der Einbildungskraft ihm vorgespiegelte Vision, weicht ihr aus, wähnt in die Enge getrieben zu sein, ist ganz nahe zu knien. Die Hoffnung nimmt ihre ruhige Stellung wieder an. Er ermannt sich. Aufgeregte Höllenbilder, zeigt euch wild und immer wilder, und ihr fechtet mich nicht an. Euer Wanken, euer Weben sind Gedanken. Sollt ich beben vor dem selbstgeschaffnen Wahn? Euer Lasten, euer Streben, ihr Verhassten, ist kein Leben. Eure Häupter, eure Kronen sind nur Schatten, trübe Luft. Doch ich wittre Grabesduft, unten schein ich mir zu wohnen, und schon modert mir die Gruft. Er entflieht mit Grauen. Hoffnung ist nicht mehr zu sehen. Der Vorhang fällt. Ende des ersten Aufzugs. Zweiter Aufzug von des Epimenides Erwachen von Johann Wolfgang von Goethe. Diese Aufnahme ist in der Public Domain. Erster Auftritt. Liebe. Erhebt sich nach einiger Zeit wie abwesend, wo nicht wahnsinnig. Sag, wie ist dir denn zu malen? Was bewegt dir so das Herz? Was ich fühle, sind nicht Qualen, was ich leide, ist nicht Schmerz. Ob ich gleich den Namen höre, Liebe, so hieß ich immerfort. Es ist, als ob ich gar nicht wäre. Liebe, es ist ein leeres Wort. Glaube, die indessen aufgestanden, aber nicht sicher auf ihren Füßen steht. Wankt der Felsen unter mir, der mich sonst so kräftig trug? Nein,
ich wanke, sinke hier, habe nicht mehr Kraft genug, mich zu halten, meine Knie brechen, ach, ich beuge sie nicht zum Beten, sinnenlos, herzlos lieg ich an dem Boden, mir versagt, mir stockt der Oden. Götter, meine Not ist groß. Liebe, weiter schreitend. Zwar gefesselt sind die Hände, doch der Fuß bewegt sich noch, wenn ich, ach, dorthin mich wende, schüttl ich ab das schwere Los. Glaube, wie jene, nur etwas rascher und lebhafter. Will ich mich vom Ort bewegen, wird vielleicht der Busen frei. Sieht die Schwester herankommen? O, die Schwester, welch ein Segen! Ja, die Gute kommt herbei. Indem sie gegeneinander die Arme ausstrecken, stehen sie sich so weit entfernt, dass sie sich nicht berühren können. Liebe, Gott, ich kann dich nicht erreichen, ach, von dir steh ich gebannt, indem sie an ihren vorigen Platz eilig zurückkehrt. Glaube, gibt's ein Elend solchesgleichen? Die noch gezögert und sich hin und wieder umgesehen hat, stürmt auch nach ihrer Seite. Nein, die Welt hat's nicht gekannt. Beide werfen sich an ihrer Stelle nieder. Zweiter Auftritt, Hoffnung, welche indessen oben erschienen und heruntergetreten ist. Ich höre jammern, höre klagen, in Banden meine Schwestern, wie, o wie sie ringen, wie sie zagen. Vernehmt mein Wort, es fehlet nie. Ihr zeigt mir freilich eure Ketten, getrauet nicht, mich anzuschaun. Doch bin ich, hoff euch zu erretten, erhebt euch, kommt mir zu vertraun. Dritter Auftritt, Genien, herbeieilend. Immer sind wir noch im Lande, hier und dort mit raschem Lauf. Sie nehmen die Ketten ab, zugleich mit dem Schmuck. Erstlich lösen wir die Bande, richte du sie wieder auf. Denn uns Genien gegeben, ward gewiss ein schönes Teil, euer eigenes Bestreben wirke nun das eigne Heil. Sie entfernen sich. Hoffnung zu den wegeilenden Genien. Nehmt Gottes Lohn, ihr süßen Brüder. Sie hebt erst den Glauben auf und bringt ihn gegen die Mitte. Und steht nur erst der Glaube fest, so hebt sich auch die Liebe wieder. Liebe, die von selbst aufspringt und auf die Hoffnung loseilt. Ja, ich bin's und neugeboren werf ich mich an deine Brust. Glaube, völlig hatt ich mich verloren, wieder find ich mich mit Lust. Hoffnung, ja, wer sich mit mir verschworen, ist sich alles Glücks bewusst. Denn wie ich bin, so bin ich auch beständig, nie der Verzweiflung geb ich mich dahin. Ich mildre Schmerz, das höchste Glück vollend ich, weiblich gestaltet, bin ich männlich kühn. Das Leben selbst ist nur durch mich lebendig, ja, übers Grab kann ich's hinüberziehn. Und wenn sie mich sogar als Asche sammeln, so müssen sie noch meinen Namen stammeln. Und nun vernehmt, wie einst in Grabeshöhlen ein frommes Volk geheim sich flüchtete und allen Drang der himmlisch reinen Seelen nach oben voll Vertrauen richtete, nicht unterließ, auf höchsten Schutz zu zählen und auszudauern sich verpflichtete, so hat die Tugend still ein Reich gegründet und sich zu Schutz und Trutz
geheim verbündet. Im tiefsten Hohl das Erdreich untergraben, auf welchem jene schrecklichen Gewalten nun offenbar ihr wildes Wesen haben, in majestätisch häßlichen Gestalten und mit den holden überreifen Gaben der Oberfläche nach Belieben schalten. Doch wird der Boden gleich zusammenstürzen und jenes Reich des Übermuts verkürzen. Von Osten rollt, Lawinen gleich, herüber der Schnee- und Eisball, wälzt sich groß und größer, er schmilzt und nah und näher stürzt vorüber das alles überschwemmende Gewässer. So strömt's nach Westen, dann zum Süd hinüber. Die Welt sieht sich zerstört und fühlt sich besser. Vom Ozean, vom Belt her kommt uns Rettung. So wirkt das All in glücklicher Verkettung. Vierter Auftritt. Genien. Den drei Schwestern Kronen darreichend. Und so bestärkt euch, Königinnen, ihr seid es, obschon jetzt gebeugt. Ihr müsst noch alles Glück gewinnen, vom Himmel seid ihr uns gezeugt. Zum Himmel werdet ihr euch heben, die Sterblichen, sie sehn's entzückt, und glorreich über Welten schweben, die ihr auf ewig nun beglückt. Doch was dem Abgrund kühn entstiegen, kann durch ein ehernes Geschick den halben Weltkreis übersiegen. Zum Abgrund muß es doch zurück, schon droht ein ungeheures Bangen, vergebens wird er widerstehn, und alle, die noch an ihm hangen, sie müssen mit zugrunde gehn. Hoffnung. Nun begegn ich meinen Braven, die sich in der Nacht versammelt, um zu schweigen, nicht zu schlafen, und das schöne Wort der Freiheit wird gelispelt und gestammelt, bis in ungewohnter Neuheit wir an unsrer Tempelstufen wieder neu entzückt es rufen, mit Überzeugung laut: Freiheit! Gemäßigter Freiheit, von allen Enden Echo, Freiheit, Liebe, kommt zu sehn, was unsre frommen guten Schwestern unternommen, die mit Seufzen sich bereiten auf die blutig wilden Zeiten. Glaube, denn der Liebe Hülf und Laben wird den schönsten Segen haben, und im Glauben überwinden sie die Furcht, die sie empfinden. Genius eins, ihr werdet eure Kraft beweisen, bereitet still den jüngsten Tag. Genius zwei, denn jenes Haupt von Stahl und Eisen zermalmt zuletzt ein Donnerschlag. Die sämtlichen Fünfe unter musikalischer Begleitung kehren sich um und gehen nach dem Grunde. Die Hoffnung besteigt die Ruinen links des Zuschauers, Glaube und Liebe die Ruinen rechts. Die Knaben besteigen die Treppen und stellen sich an die Pforten. Sie begrüßen sich alle untereinander nochmals zum Abschied. Es wird Nacht. Fünfter Auftritt. Unsichtbares Chor. Sterne versanken und monden in Blut, aber nun wittert und lichtet es gut. Sonne, sie nahet dem himmlischen Thron. Lieber, sie kommen und wecken dich schon. Die Genien eröffnen die Pforten, indem sie sich dahinter verstecken und lauschen. Epimenides ruht noch, wie er eingeschlafen. Die Lampe brennt. Er erwacht, regt sich, steht auf, tritt unter die Türe, gibt seine Verwunderung zu erkennen, tritt wankend die Stufen herunter, ungewiss, wo er sich befinde. Sechster Auftritt.
Epimenides. Und welch Erwachen, wunderbar genug, die Pforten öffnen sich bei düstrer Nacht. Täuscht mich der Genien sonst so treuer Dienst? Kein Stern am Himmel? Es erscheint ein Komet, ungeheuer. Welch ein furchtbar Zeichen erschreckt den Blick mit Rutenfeuerschein. Wo bin ich denn? In eine Wüstenei, von Fels und Baum beschränkt, bin ich begraben. Wie war es sonst, als mir die Flügeltüren beim ersten Morgenlicht von Geisterhand sich öffneten, das liebe Himmelspaar mich in die holde Welt herunterführte, mich Tempel und Palast und nah und fern, die herrlichste Natur mich glänzend grüßte. Wie düster jetzt, und was der Feuerschein mir ahnungsvoll entdeckt, ist grausenhaft. Wer leitet mich, wer rettet vom Verderben? Verdient wohl euer Freund, ihr Götter, so zu sterben? Die Genien treten oben an der Pforte hervor mit Fackeln. Doch ihr erhört des treuen Priesters Ruf, ich sehe neuen goldnen Schein umschimmern. Die Lieben sind's, oh, wo sie leuchtend gehn, liegt keine Wüste, haust kein Schrecknis mehr. Sie sind heruntergekommen und stehen neben ihm. O sagt mir an, ihr Holden, welchen Traum von Ängstlichkeiten schafft ihr um mich her? Sie legen den Finger auf den Mund. Ich träume, ja, wo nicht, so hat ein Gott in tiefe Wüsteneien mich verschlagen. Hier keine Spur von jenem alten Glanz, nicht Spur von Kunst, von Ordnung, keine Spur. Es ist der Schöpfung wildes Chaos hier, das letzte Grauen endlicher Zerstörung. Genien deuten hinüber und herüber. Epimenides. Was deutet ihr? Ich soll mich hier erkennen. Die Genien leuchten voran nach der einen Seite. Euch folgen? Wohl, ihr leuchtet dieserseits. Was seh ich hier? Ein wohlbekanntes Bild, in Marmorglanze, Glanz vergangner Tage. Der Vater ruht auf seinem breiten Polster, die Frau im Sessel, Kinder stehn umher von jedem Alter, Knechte tragen zu, das Pferd sogar, es wiehert an der Pforte. Die Tafel ist besetzt, man schwelgt und ruht. Fürwahr, es ist die Stätte noch, wo mir des Freudentages hellste Sonne schien, ist alles doch in Schutt und Graus versunken. Sie deuten und leiten ihn nach der andern Seite. Noch weiter? Nein, ihr Guten, nein, ach nein, ich glaub es euch, es ist die alte Stätte. Doch während meines Schlafes hat ein Gott die Erd erschüttert, dass Ruinen hier sich aufeinander türmen, durch ein Wunder der Bäume, der Gesträuche Trieb beschleunigt. So ist es hin, was alles ich gebaut und was mit mir von Jugend auf emporstieg. O, wär es herzustellen, nein, ach nein, ihr nötigt mich an diese Tafel hin. Zerschlagen ist sie, nicht mehr leserlich. Hinweg von mir, o mein Gedächtnis, o! Du hältst das Lied noch fest, du wiederholst es. Unsichtbares Chor. Hast du ein gegründet Haus, fleh die Götter alle, dass es, bis man dich trägt hinaus, nicht zu Schutt zerfalle und noch lange hinterdrein Kindeskindern diene und umher ein frischer Hain immer neu ergrüne. Epimenides.
Dämonen seid ihr, keine Genien, der Hölle, die Verzweiflung haucht, entstiegen. Sie haucht mich an, durchdringt, erstarrt die Brust, umstrickt das Haupt, zerrüttet alle Sinnen. Er beugt seine Knie, richtet sich aber gleich wieder auf. Nein, kniee nicht, sie hören dich nicht mehr. Die Genien schweigen, wünsche dir den Tod, denn wo der Mensch verzweifelt, lebt kein Gott, und ohne Gott will ich nicht länger leben. Er wendet sich ab, verzweifelnd. Genien, sich einander zuwinkend. Komm, wir wollen dir versprechen Rettung aus dem tiefsten Schmerz. Pfeiler, Säulen kann man brechen, aber nicht ein freies Herz, denn es lebt ein ewig Leben, es ist selbst der ganze Mann, in ihm wirken Lust und Streben, die man nicht zermalmen kann. Epimenides, wehmütig. O sprecht, o helft, mein Knie es trägt mich kaum, ihr wollt euch bittern Spott erlauben? Genien, komm mit, den Ohren ist's ein Traum, den Augen selbst wirst du nicht glauben. Es wird auf einmal Tag, von ferne kriegerische Musik. Epimenides und die Knaben stehen vor der Pforte. 7. Auftritt. Die kriegerische Musik kommt näher. Die Hoffnung, den Jugendfürsten an der Seite, führt über die Ruinen, da wo sie abgegangen ist, ein Heer herein, welches die verschiedenen neuern zu diesem Kriege verbündeten Völker bezeichnet. Chor. Brüder, auf, die Welt zu befreien, Kometen winken, die Stund ist groß, alle Gewebe der Tyranneien, haut entzwei und reißt euch los, hinan, vorwärts hinan, und das Werk, es werde getan. So erschallt nun Gottes Stimme, denn des Volkes Stimme, sie erschallt, und entflammt von heil'gem Grimme, folgt des Blitzes Allgewalt. Hinan, vorwärts, hinan, und das große Werk wird getan. Und so schreiten wir die Kühnen eine halbe Welt entlang, die Verwüstung, die Ruinen, nichts verhindre deinen Gang. Hinan, vorwärts, hinan, und das große, das Werk sei getan. Jugendfürst, hinter uns her vernehmt ihr schallen starke Worte, treuen Ruf. Siegen heißt es, oder fallen ist, was alle Völker schuf. Hinan, vorwärts, hinan, und das Werk, es wäre getan. Hoffnung, noch ist vieles zu erfüllen, noch ist manches nicht vorbei, doch wir alle, durch den Willen, sind wir schon von Banden frei. Chor. Hinan, vorwärts, hinan, und das Große, das Werk sei getan. Jugendfürst. Auch die Alten und die Greisen werden nicht im Rate ruhen, denn es ist um den Stein der Weisen, es ist um das All zu tun. Hinan, vorwärts, hinan, und das Werk, es war schon getan. Chor. Denn so einer vorwärts rufet, gleich sind alle hinterdrein, und so geht es abgestufet, stark und schwach und groß und klein. Hinan, vorwärts, hinan, und das Große, das Werk ist getan. Und wo wir sie nun erfassen in den Sturz, in die Flucht sie hinein, ja, in ungeheuren Massen stürzen wir schon hinterdrein. Hinan, vorwärts, hinan, und das alles, das Werk ist getan. 8. Auftritt. Glaube und Liebe mit den Frauen und Landesbewohnern an der andern Seite. Chor.
Und wir kommen mit Verlangen, wir, die Frommen zu empfangen, sie, die Braven, sie mit Kränzen zu umschlingen und mit Hymnen zu umsingen, zu erheben jene Braven, die da schlafen, die gegeben höherem Leben. Landbewohner aller Alter und Stände, und die wir zurückgeblieben, eurer Kraft uns anvertraut, haben unseren kühnen Lieben Haus und Hof und Feld gebaut, und wie ihr im Siege schreitet, drückt uns traulich an die Brust, alles, was wir euch bereitet, lang genießt es und mit Lust. Sämtliche Chöre. Und mit den wichtigsten Geschäften verherrlicht heut den großen Tag, zusammen all mit vollen Kräften erhebt den Bau der Niederlag. Strebt an, Glück auf, strebt an, nur zu, und schon regt sich's hinan. Und schon der Pfeiler, der gespalten erhebt, gefüget sich empor, und Säulenreihen sie entfalten, der schlanken Stämme ziert und Flor. Strebt an, Glück auf, strebt an. Er steht, und das Werk ist getan. Indessen sind die Ruinen wieder aufgerichtet, ein Teil der Vegetation bleibt und ziert. Neunter Auftritt. Epimenides mit zwei Priestern. Epimenides, nach oben. Wie selig euer Freund gewesen, der diese Nacht des Jammers überschlief. Ich konnt's an den Ruinen lesen, ihr Götter, ich empfand es tief. Zu den Umstehenden. Doch schäm ich mich der Ruhestunden, mit euch zu leiden war Gewinn, denn für den Schmerz, den ihr empfunden, seid ihr auch größer, als ich bin. Priester, tadle nicht der Götter Willen, wenn du manches Jahr gewannst, sie bewahrten dich im Stillen, dass du rein empfinden kannst, und so gleichst du künft'gen Tagen, denen unsere Qual und Plagen, unser Streben, unser Wagen endlich die Geschichte beut, und nicht glauben, was wir sagen, wirst du, wie die Folgezeit. Glaube. Zum Ungeheuren war ich aufgerufen, mir dienten selbst Zerstörung, Blut und Tod, so flammte denn an meines Thrones Stufen der Freiheit plötzlich furchtbar morgenrot. Schneidend eisige Lüfte blasen, Ströme schwellen Schlund auf Schlund, und der Elemente rasen, alles kräftigte den Bund, Heil der Edlen, die den Glauben in der tiefsten Brust genährt, unter Glut und Mord und Rauben das Verderben abgewehrt. Ihr danken wir nach mancher Jahre Grauen, das schöne Licht, das wir vergnüglich schauen. Liebe, begrüßet ihn mit liebevollen Blicken, der liebevoll bei seinem Volk verweilt, der treuen Seinen neu belebt entzücken, mit offnem holden Vaterherzen teilt. Der Edle hat mit Edlen sich verbündet, da jauchzte kühn die treue Schar, und wo die Liebe wirkt und gründet, da wird die Kraft der Tugend offenbar. Das Glück ist sicher und gegründet. Hoffnung. Ich will gestehn den Eigennutz, o Schwestern, für jedes Opfer fordr ich meinen Lohn, ein selig Heute für ein schrecklich Gestern, Triumphes Wonne statt der Duldung Hohn. So wollt ich es dem hohen Paare geben, von dessen Blick beseelt wir alle leben. Epimenides, die Tugenden, die hier ein kräftig wirken und in unendlichen Bezirken sich herrlich tausendfach gezeigt, den höchsten Zweck mit Blitzesflug erreicht, sie helfen uns die größten Tage feiern, nur eine, die mit treuer Hand die Schwestern fest und zart verband,
abseits, verhüllt bescheiden stand, die Einigkeit muß ich entschleiern. Er führt eine bisher verborgen gebliebene Verschleierte hervor und schlägt ihr den Schleier zurück. 10. Auftritt. Die Einigkeit. Der Geist, der alle Welten schafft, durch mich belehrt er seine Teuren. Von der Gefahr der Ungeheuren errettet nur gesamte Kraft. Das, was ich lehre, scheint so leicht und fast unmöglich zu erfüllen. Nachgiebigkeit bei großem Willen. Nun ist des Wortes Ziel erreicht, den höchsten Wunsch seh ich erfüllen. Jugendfürst. Ja, alle Kronen seh ich neu geschmückt mit eignem Gold, mit Feindesbeute. Ihr habt das Volk, ihr habt euch selbst beglückt. Was ihr besitzt, besitzt ihr erst von heute. Zwar hat der Ahnen würdiges Verdienst die goldnen Reife längst geflochten, doch nun ist's eigener Gewinst. Ihr habt das Recht daran erfochten. Epimenides. Und wir sind alle neu geboren, das große Sehnen ist gestillt. Bei Friedrichs Asche war's geschworen und ist auf ewig nun erfüllt. Chor der Krieger. Und wir wandeln mit freien Schritten, weil wir uns was zugetraut, und empfangen in unsere Mitten Gattin, Schwester, Tochter, Braut. Getan, Glück auf, getan, und den Dank nun zum Himmel hinan. Chor der Frauen. Euch zu laben lasst uns eilen, unsere Gaben auszuteilen, eure Wunden auszuheilen, selige Stunden sind gegeben unserem Leben. Große Gruppe. Epimenides. Ich sehe nun mein frommes Hoffen nach Wundertaten eingetroffen, schön ist's dem Höchsten sich vertrauen. Er lehrte mich das Gegenwärt'ge kennen, nun aber soll mein Blick entbrennen, in fremde Zeiten auszuschauen. Priester. Und nun soll Geist und Herz entbrennen, Vergangnes fühlen, Zukunft schauen. Chor. So rissen wir uns ringsherum von fremden Banden los, nun sind wir Deutsche wiederum, nun sind wir wieder groß. So waren wir und sind es auch das edelste Geschlecht, von biederm Sinn und reinem Hauch und in der Taten Recht. Und Fürst und Volk und Fürst sind alle frisch und neu, wie du dich nun empfinden wirst, nach eignem Sinne frei. Wer dann das Innere begehrt, der ist schon groß und reich. Zusammenhaltet euren Wert, und euch ist niemand gleich. Gedenkt unendlicher Gefahr des wohlvergossenen Bluts und freuet euch von Jahr zu Jahr des unschätzbaren Guts. Die große Stadt am großen Tag, die unsere sollte sein, nach ungeheurem Doppelschlag zum zweiten Mal hinein. Nun töne laut, der Herr ist da, von Sternen glänzt die Nacht. Er hat, damit uns Heil geschah, gestritten und gewacht. Für alle, die ihm angestammt, für uns war es getan. Und wie's von Berg zu Bergen flammt, entzücken, Flamm hinan. Der Vorhang fällt. Ende von zweiter Aufzug und Ende von des Epimenides Erwachen von Johann Wolfgang von Goethe.